Das berühmte Gedicht der Eifersucht von Sappho. Göttern gleich scheint jener beglückte Mann mir, welcher dir entgegen vor Augen dasitzt und in deiner Nähe der Lippe süßes Tönen dir ablauscht und das Lächeln schauet der Liebesanmut. Mir bewegt dies wogend das Herz im Busen, denn erscheinst vor Augen mir du, so stockt gleich jeglicher Laut mir. Ja, gelähmt erstarret die Zung, und leises Feuer rinnt dann über die Haut mir plötzlich. Nacht umhüllt fortan das Gesicht und gellend klingen die Ohren. Kalter Schweiß entträufelt der Stirn und Zittern fasst mich ganz, und Falber, denn Gras erblass ich. Und der Nacht des Todes nur wenig fern noch schein ich, o Attis. Übersetzt von Franz Wilhelm Richter.